Himmel es ist verspielt, man schaufelt mir mein Grab, bloß weil ich vor 35 Jahren lustige Witze erzählt hab. Dabei habe ich mir selbst schon längst verziehen, jetzt kommt die Schmutzkampagne von Rot-Grün. Ich soll geschlachtet werden wie ein Schwein. Die wollen mich fertig machen, mich armes Hupselein. Mein Bruder Helmut kann beschwören, für mich war der Hitler kein Star. Der Führer konnte für mich kein Vorbild sein, weil er Vegetarier war. Was der Helmut auf sich nahm, vergess ich ihm nie. Das Flugblatt und meine Sechser in Chemie. Und wenn ich's doch war, entschuldig ich mich jetzt. Bossancho Auschwitz-Witze gegen des Heizungsgesetz. Rot-grün versiffte Lehrer fand ich immer schon zum Kotzen. Diese Denunzianten-Drecksbagage sollt man aus Bayern aus sie futzen. Sogar mein Freund Markus hat mich kritisiert, mir 25 Fragen wie am Hilfsschüler diktiert. Mit besorgtem Landesvater schau, das vergess ich ihm nie, dieser protestantischen aber sorry. Man will mir das Normalsein verbieten, wie's der Herrgott schuf auf Erden. Ich war niemals ein Mini-Trump, doch was nicht ist, das kann noch werden. Jetzt beschuldigt mich als Heizungspopulist, ausgerechnet der Habeck, der Ökoterrorist, der wenn so weitermacht, kriegt er Verdruss. Vaterlandsverrätern winkt als erster Preis ein Genickschuss. Das war wieder ein spontaner Scherz, nicht von mir, sondern von meinem Bruderherz.